So, hier das erste Pattern der Bearbeitung für Gitarre von Happy von Pharrell Williams bezieht sich auf die Strophen. In den Strophen brauchen wir drei Akkorde. F als Barré, B Flat Major als Barré und C würde ich auch als Barré am dritten Bund greifen. Der Groove soll so ein bisschen erhalten bleiben, deswegen gibt es von mir so einen Basis-Groove, der im Prinzip Zeigefinger, Mittelfinger und Ringfinger als Diskant an der D-Seite, G-Seite und B-Seite spielt. Der Daumen, beim F zumindest, ist er auf der E-Seite. So, und jetzt gibt es so einen Basis-Groove, der läuft so. Und am Ende dieser Stelle hämmere ich den kleinen Finger auf den vierten Bund der B-Seite, also so, dass F7 entsteht. Also mit dem Mittelfinger spiele ich dann die B-Seite an, hämmer den kleinen Finger rein, nehme ihn sofort wieder weg und spiele einfach nur zweimal mit dem Zeigefinger aus der offenen Hand. Mal in Slow Motion. Nochmal. Und wie gesagt, diese beiden Bässe würde ich so ein bisschen als Dead Note spielen. Sorry. Das wäre so der Main Groove und wenn der durch ist, hängen wir da hinten dran B und C. Und zwar ist das dieser Lauf, den man von diesem Rhodes im Original hört. Ja, was habe ich gemacht? F, F, B. Dann spiele ich das B, den Grundton hier auf der A-Seite, nochmal, rutsche zum C. Diskant, immer noch dieselben Seiten, das gleiche rückwärts. Ja, sondern ist die komplette Strophe quasi das hier. Dann geht's wieder vorne los. Ne? It might seem crazy what I'm about to say.